Hallo Leute, schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Ja, heute wahnsinnig spannend, denn Dopamin 3 ist erschienen. Die letzten Tage ging es ja wirklich rund, denn jeden Tag sind noch Patches gekommen zur Version 3 von Dopamin. Und mit der Version Dopamin 3 können wir jetzt endlich neue Geräte jailbreaken, die bisher so noch nie jailbreakbar waren. Ja, in einem meiner letzten Videos haben wir ja schon mal den Darksword Kernel Exploit angeschaut und unter anderem eine Beta-Vorversion von dem Dopamin Jailbreak getestet, wie stabil das Jailbreak damals schon gelaufen ist. Doch, ich habe damals dazu gesagt, es gehen noch nicht alle Geräte und jetzt mit Version 3 sind nun endlich viele neue Geräte mit dazugekommen. Ich habe hier ein paar iPhone XS unter anderem vorbereitet und wir werden eines von diesen Geräten heute mit Dopamin 3 jailbreaken. Seid gespannt, gleich nach dem Intro geht's los. Ja, Dopamin 3 ist wirklich cool, denn es sind hier wirklich viele neue Geräte dazugekommen, die in meinem Video, wo wir eben den Darksword Kernel Exploit angeschaut haben, so auch noch nicht in dem Status jailbreakbar waren. Ja, und sind viele Geräte dazugekommen. Wir können ja mal schauen, welche Geräte genau hier drunter fallen, insbesondere in der Sparte A12 und A13. Da sind sie wirklich viele interessante Geräte dazugekommen. Ich habe es ja gerade schon gesagt, wir werden uns heute ein iPhone XS bzw. iPhone XS Max anschauen. Aber es geht noch weiter. Wir haben das iPhone XR, wir haben das iPad Air 3, iPad Mini 5, iPad 8, iPad Pro 11 Zoll von der ersten Generation, aber auch das iPad Pro 12.9 Zoll der dritten Generation. Richtig cooles Teil. Ja, unter A13 haben wir dann das iPhone 11, das iPhone 11 Pro und das iPhone 11 Pro Max. Auch das iPhone SE der zweiten Generation ist dabei und auch das iPad 9. Alles Geräte, die bisher so noch nie zum Jailbreaken gegangen sind. Mit ein paar Einschränkungen muss man dazu sagen, denn es geht leider nicht jede iOS-Version. Ich wollte hier eigentlich erst dieses weiße iPhone XS jailbreaken, doch das hat mir leider einen Strich durch die Rechnung gemacht, denn ja, dieses weiße iPhone läuft auf der Version 18.7.2 und damit genau eine Version über den, was maximal supported wird. Also alles, was bis 18.7.1 und niedriger hat, das kann hier mit dem neuen Dopamin 3 Jailbreak gejailbreakt werden. Ja, auch 26.0 und 26.01 sind möglich, da habe ich leider kein Testgerät, aber ich habe es ja auch in dem letzten Video hier zum Jailbreaken schon gezeigt. Ja, ich hatte das iPad mit 10,5 Zoll und das lief schon wunderbar, auch unter der Beta-Version mit dem Darksword Kernel Exploit. Der Darksword Kernel Exploit ist hier nochmal verbessert worden. Wir haben noch einen weiteren Bypass und noch einen weiteren Kernel Exploit. Welche da zum Einsatz kommen, das schauen wir uns jetzt dann an, wenn wir hier Schritt für Schritt mal hier auf dem, in diesem Fall ist es hier dieses schwarze iPhone XS Max, was wir hier jetzt live zusammen jailbreaken werden. Ja, ob es funktioniert, ich bin gespannt, denn die Beta lief schon ziemlich stabil hier, doch ob das Ganze jetzt auch hier mit den neuen supporteten Geräten funktioniert, das schauen wir uns jetzt zusammen an. Ja, das weiße iPhone, das lege ich hier gleich mal zur Seite und das Gerät, was wir heute hier jailbreaken werden, ist eben hier dieses besagte iPhone XS Max. Ja, das iPhone XS Max hier läuft noch auf Version 18.0 und liegt damit super im supporteten Bereich. Ja, zur Vorbereitung habe ich hier schon den Altstore PAL installiert. Ich habe den Altstore Classic installiert und über den Altstore Classic habe ich hier Dopamin in der aktuellsten Version von der Release-Page runtergeladen. Ich tue ich auch unten in der Videobeschreibung bzw. im angepinnten Kommentar auch nochmal einen Link zum Dopamin-Download rein. Ja, wenn wir Dopamin starten, sehen wir hier, dass das Gerät jailbreakbar ist. Wir sehen sie unten über den Button Jailbreak, dass das Schloss offen ist. Da erkennt ihr auch, wenn ihr per Sideloading eben euch die Dopamin 3 App installiert habt, ob euer Gerät
aktuell von Dopamin auch unterstützt ist. In meinem Fall, wie gesagt, Schloss ist offen, das heißt, ich könnte hier mit einem Blick auf Jailbreak sofort mit dem Jailbreak starten. Aber ich möchte euch noch ein paar Einstellungen davor zeigen, da gibt es noch ein paar interessante Erkenntnisse. Ja, unter den Einstellungen sehen wir nämlich, dass neben dem Darksword Kernel Exploit nun auch noch der ClearSword Kernel Exploit dazugekommen ist. Ja, dieser ClearSword Kernel Exploit soll wesentlich stabiler noch als wie der Darksword Kernel Exploit sein. Ob es wirklich so stimmt, wir werden es gleich sehen, wenn wir den Jailbreak starten. Ja, dann haben wir hier noch einen PPL-Bypass. Ja, da sehen wir hier den Momentarius-Bypass. Allein mit dem Kernel-Exploit ist es nicht getan. Ja, wir müssen ja auch noch verschiedene weitere Sicherheitshürden überwinden. Ja, und dazu ist hier Momentarius eingebunden. Und mit Momentarius können wir hier deswegen jetzt auch die neuen Versionen jailbreaken, die bisher ja in der bereits von mir getesteten Dopamin-Beta noch nicht funktioniert haben. Aber ich hatte ja schon in weiser Voraussicht gesagt, es wird wahrscheinlich nicht mehr lang dauern, bis es funktioniert. Und jetzt ist es soweit und deswegen schauen wir uns das jetzt hier zusammen an. Ja, ich lasse die Einstellung hier einfach mal so im Standard stehen und gehe da raus. Und jetzt ist wirklich das spannende Teil, denn ich klicke auf Jailbreak. So, Jailbreak startet. Natürlich nicht sofort, es ist wie in der Beta. Ich wähle wieder Sileo als Paketmanager aus, weil Sileo ist mir wie auch immer einfach am sympathischsten. Ich setze das Ganze fort und jetzt beginnt der Jailbreak. Ja, er nutzt hier den ClearSword. Er hat jetzt gerade irgendwie einen kleinen Respring gemacht, keine Ahnung, aber er läuft jetzt hier weiter. Und wenn er hier fertig ist, sollte er jetzt hier, ja, natürlich müssen wir erst hier noch das Root-Passwort setzen, habe ich euch ja auch im letzten Video schon gezeigt. Ich nutze das Passwort aus lange Zeit hier für den Root-User bzw. hier für den Mobile-User. Wir arbeiten ja bei den neueren Jailbreaks unter Mobile-User und nicht direkt unter dem Root-User. Nutze ich jetzt hier für meinen Test standardmäßig das alte Apple-Passwort Alpine. Also geben wir hier ein Alpine und dann nochmal Alpine. Und ich bestätige das Ganze. Ja, dann läuft das weiter und was ich gerade schon sagen wollte, wenn es fertig ist, dann sollte hier das Gerät respringen bzw. den User Space neu laden. Ja, ihr seht jetzt hier in der Bildschirmspiegelung gerade nichts mehr, aber hier sehen wir gerade, dass das Gerät den User Space neu bootet. Das ist jetzt gerade momentan noch schwarz. Das dauert jetzt hier einen kleinen Moment. Und wenn alles funktioniert, dann sollten wir jetzt hier im Jailbreak-Status das Gerät vorfinden. An dieser Stelle eine kurze Unterbrechung, sorry. Ja, wenn dir meine Videos gefallen und du meine Arbeit im Bereich IT-Security unterstützen willst, dann solltest du Kanalmitglied werden. Ja, mit einem kleinen monatlichen Beitrag hilfst du mir hier bereits schon, weiter Beiträge zur Schulung, zur Awareness und zur IT-Sicherheitsforschung zu produzieren. Den Button zur Kanalmitgliedschaft findest du hier direkt unter dem Video und ich würde mich freuen, dich als Kanalmitglied willkommen zu heißen. Ja, und du möchtest meine Arbeit unterstützen und möchtest aber nicht gleich Mitglied werden, dann sag einfach mit einem Super Thanks Danke. Dadurch kannst du mir auch einmalig was zurückgeben, wenn dir irgendein Beitrag besonders gut gefallen hat. Ich freue mich auf jeden Fall über jeden von euch. Vielen Dank für deinen Support, doch jetzt zurück. Ja, erster Test, es dauert immer noch und für mein Gefühl dauert es einen Tick zu lang, also ich bin mir jetzt nicht sicher, ob beim ersten Versuch jetzt hier der Jailbreak erfolgreich war. Es schaut mir hier fast nach einem tatsächlichen Reboot vom Gerät aus. Ja, und Sie sehen es auch hier, dass das Gerät jetzt gerade den Code neu benötigt. Also erster Versuch schon mal fehlgeschlagen. Ja, wir sehen es hier, dass er durch den fehlerhaften Jailbreak die Sileo-App versucht hat zu installieren. Die ganze bricht jetzt weg, weil er einfach das Jailbreak nicht entsprechend sauber durchgeführt hat. Ja, was können wir jetzt machen? Was mir schon mal aufgefallen ist, es stürzt manchmal ab dadurch, dass wir eine USB-Verbindung haben. Das heißt, ich trenne jetzt hier mal kurz die Bildschirmspiegelung und wir schauen jetzt hier von der seitlichen Kamera einfach aufs iPhone und ich führe den Jailbreak jetzt nochmal komplett ohne
dass ich hier das Gerät mit dem Bildschirm verbunden habe. Ich stecke das jetzt hier einfach mal ab und wir starten den Jailbreak-Versuch Nummer 2. Jetzt hier nochmal ohne Connection. Ja, er läuft jetzt hier gerade wieder durch. Er hat gerade wieder kurz den schwarzen Bildschirm gebracht. Er läuft jetzt weiter. Schauen wir mal, wie viel er sich jetzt hier schon gemerkt hat. Wir sehen jetzt, er macht den Dopamin-Boot-Screen und jetzt an der Stelle sollte er den User Space neu starten. Ja, er ist wieder da. Ich streiche nach oben und er verlangt hier nicht den Passcode. Das heißt, dass er wirklich den User Space jetzt hier neu gestartet hat und wir jetzt hier wieder mit der Bildschirmspiegelung fortsetzen können. So, wir sind wieder da. Bildschirmspiegelung läuft und jetzt schauen wir und wir können Sileo starten. Ja, Sileo möchte mir Mitteilung senden. Das sage ich mal okay. Analyse herunterladen, da lehne ich einfach mal ab. Und wir sehen, wir sind jetzt im Sileo Paketmanager. Super. Ja, also eigentlich super, bis auf den kleinen Bug mit der Verbindung. Merkt es euch, vielleicht wenn es bei euch nicht klappt, einfach mal Datenkabel abziehen und einfach Standalone den Jailbreak starten. Ja, ich gehe jetzt hier mal in den Paketmanager rein. Ziehe das jetzt mal hier runter mit einem Refresh, beziehungsweise macht er jetzt nicht. Ich gehe einfach auf alle aktualisieren und bestätige das und tue schon mal die Basic-Pakete, die hier vom Jailbreak hinterlegt worden sind, mal auf den aktuellen Stand bringen. Ja, da ist er auch schon fertig und wir starten jetzt gleich mit dem nächsten Schritt, den wir hier nach einem Jailbreak machen. Ja, dazu gehe ich jetzt hier mal untersuchen. Ja, ich suche hier mal nach NewTerm. Dann nehmen wir die NewTerm 3 Beta, die installieren wir, denn dann haben wir hier schon mal ein Terminal, mit dem wir hier schon mal wesentlich mehr anfangen können, als wie mit den Bordmitteln von iOS. Ja, wir schieben das Ganze mal in die Warteschlange. Auch da gibt es manchmal Bugs, wenn sich das hier, ich bestätige das Ganze mal, aus der Warteschlange heraus nicht starten lässt. Dann nochmal einen Paketmanager rauswerfen, nochmal neu reingehen, nochmal das Paket suchen und dann sollte die Installation über die Warteschlange laufen. Ja, hier ist das Ganze funktioniert. Ich bestätige das Ganze mal mit OK oder fertig. Geht zurück und wir schauen uns mal an, was wir jetzt hier noch installieren können. Ja, einen weiteren Punkt, den man machen kann, um einen Remote-Zugriff auf das Gerät zu bekommen, ist den SSH-Server zu installieren. Ja, deswegen suche ich mir jetzt hier mal SSH und zwar nutzen wir hier den OpenSSH-Server, den wir hier sehen. Ich gehe auf Installieren. Es ist in der Warteschlange drin und auch da lässt sich es mit einem Klick installieren. Ja, auch das ist durchgelaufen. Gehe mit fertig wieder raus. Ja. Ja, jetzt hier für den kurzen Überblick. Ich möchte es jetzt hier nicht ausufern lassen, aber ich installiere noch ein drittes und zwar den Filza File Manager. Mit Filza können wir hier das komplette iOS-Dateisystem einsehen und auch in App-Container reinschauen, wo unter normalen iOS, also im Nicht-Jailbreak-Modus, wir gar keinen Zugriff hätten. Denn ein wesentlicher Sicherheitsfaktor von iOS ist hier die Containerisierung bzw. das Sandboxing, dass hier Apps untereinander sich nicht in die Daten reinschauen können und nur ganz bestimmte Schnittstellen zum Datenaustausch genutzt werden können. Filza kann das Ganze einfach umgehen. Wir haben einen Jailbreak-Status. Dieses Sandboxing ist im Prinzip außer Kraft gesetzt und deswegen können wir hier auch in verschiedene App-Container von verschiedenen Apps, die hier installiert sind, reinschauen. Dass man damit auch ganz interessante Dinge machen kann, das schauen wir uns auch mal in einem Video an, was ich demnächst veröffentliche. Und zwar geht es da ums Hacken von Spielständen in iOS-Apps. Ja, doch jetzt installieren wir hier mal Filza. Da haben wir es schon. Ich gehe auf Installieren. Steht in der Warteschlange und auch das geht hier überraschend ohne Probleme durch. Ja, das Ganze ist jetzt installiert. Ich bestätige auf Fertig. Ja, ich schaue jetzt hier mal, ob die Apps auch auf dem Homescreen jetzt mittlerweile erschienen sind.
Ja, und wir haben ja wunderbar New Term und Filter. Jetzt können wir noch, für alle, die es interessiert, wie kann ich den Root-User aktivieren, nochmal zusammen in New Term reinschauen. Ja, ich bestätige hier die Frage. Und wir sehen jetzt hier, wir sind auch hier mit dem Mobile User. Wenn ich mit ID reingehe, sehe ich hier auch nochmal, dass wir hier unter dem Mobile User arbeiten. Ich muss jetzt hier als nächstes das Root-Passwort setzen und das mache ich mit sudo und Passwort. Das heißt, ich gebe jetzt hier mal ein sudo und Pass. Schauen wir mal, ob mal hier die Autovervollständigung, die funktioniert hier nicht. Dann schreiben wir es so aus, sudo Passwort. Und jetzt fragt er als erstes nach dem Passwort für den Mobile User. Da hatten wir ja bei der Einrichtung gesagt, das ist Alpine. Und ich gebe es ein und bestätige es. Und jetzt fragt er mich nach dem alten Passwort vom Root User. Das kennen wir natürlich nicht, das ist in dem Fall leer. Ich gebe jetzt auch nochmal Alpine ein. Und das neue Passwort auch wieder Mobile User Alpine. Das Ganze muss ich jetzt nochmal bestätigen. So, und dann habe ich das Root-Passwort gesetzt. Ja, wenn ich mich jetzt als Root anmelden möchte, dann nehme ich jetzt einfach SU und er fragt mich nach dem Root-Passwort, das wir gerade gesetzt haben. Da geben wir nochmal Alpine ein. Ich drücke Enter und wir sind Root. Wir können das Ganze nochmal gegenchecken mit ID und wir sehen hier, dass ich jetzt ID Nummer 0 und somit Root bin. Perfekt. Ja, für welche, die sich jetzt hier fragen, ja, was kann ich denn alles mit einem Jailbreak machen? Ja, es gibt viele, viele Möglichkeiten, was man hier mit einem Jailbreak machen kann. Ja, ganz viele haben früher Jailbreaks gemacht wegen Tweaks. Tweaks, das können Verbesserungen innerhalb von Apps sein, App-Modifizierung oder auch einfach im User-Interface verschiedene Verbesserungen und Optimierungen. Eine, die ganz früher ich ganz oft auch gesehen habe, die nennt sich Zylinder. Wer Zylinder noch nicht kennt, mit Zylinder kann ich die App-Animation, wenn ich auf dem Homescreen hin und her wische, modifizieren. Zylinder war lange Zeit nicht gepflegt und mittlerweile gibt es auch ein Zylinder Reborn und das möchte ich euch jetzt hier zum Abschluss nochmal demonstrieren, wie wir hier jetzt mit dem Jailbreak den Homescreen und Zylinder Reborn manipulieren können. Ja, dazu schließe ich jetzt hier nochmal das Terminal. Filter, wie gesagt, zeige ich euch in dem Video, wo wir mal Safe Games hacken werden. Deswegen lasse ich das jetzt mal stehen und wir gehen jetzt nochmal in den Paketmanager rein. Ich suche jetzt hier mal nach Zylinder und wir sehen hier schon Zylinder Reborn. Ich installiere den ganzen mal, schaue in die Warteschlange. Er braucht hier auch noch Elekit. Elekit ist die Art und Weise, wie Modifizierung von dynamischen Bibliotheken an das iOS-System angedockt werden, so ein sogenannter Dynlib-Injector. Ja, und der wird hier gleich mit installiert. Wir warten das Ganze kurz ab, bis die ganze Installation durch ist und er sagt jetzt hier Gerät neu starten. Ich bestätige jetzt das Ganze mal und er macht jetzt hier keinen tatsächlichen Gerätestart, denn nach einem vollwertigen Gerätestart ist immer unser Jailbreak inaktiv. Das muss man wissen. Man muss deswegen dann immer wieder das Gerät neu jailbreaken nach einem harten Neustart. In dem Fall startet er jetzt hier nur den User Space neu. Wir sehen es jetzt hier, die Bildschirmspiegelung ist gerade wieder ausgefallen. Wir sehen das Apfellogo und ich hoffe mal jetzt, dass der Respring mit angestecktem Kabel nicht wieder zu der Situation führt, dass das Gerät komplett hart neu startet. Aber er sagt jetzt hier zum Entsperren nach oben streichen und das ist hier auch das Signal, dass ich hier rein den User Space neu gestartet habe. Ich stecke jetzt hier gerade nochmal neu an, damit auch die Bildschirmspiegelung wieder funktioniert. Ja, da ist wieder die Bildschirmspiegelung aktiv und ich kann es euch jetzt mal zeigen, denn standardmäßig, sobald ich hier hin und her swipe, sehen wir hier diese coole Animation von Zylinder. Ja, man kann die auch noch anpassen in den Einstellungen.
Das heißt, ich wechsle hier mal in die Einstellungen App rüber. Ja, in die Einstellungen, wenn wir jetzt mal reinschauen, da sollten wir jetzt eigentlich hier eine Kontrollmöglichkeit vom Zylinder haben. Aber ehrlich gesagt finde ich jetzt nichts. Also auf dem iPad Pro 10.5 Zoll unter iOS 18 hat das Ganze funktioniert. Das war die Dopamin Beta Version, doch hier in der Dopamin 3 scheint das mit Zylinder nicht zu funktionieren. Es kann natürlich jetzt hier von Cylinder Reborn ein Bug sein, dass es sich unter iOS anders verhält als wie unter iPadOS, aber normalerweise eben sollten wir hier einen Punkt mit den Zylinder-Konfigurationsdaten haben. Ja, bisschen schade, aber macht nichts. Dennoch sehen wir hier, dass wir hier den Zylinder-Effekt am Start haben und dass wir hier ganz tolle Animationen damit gestalten können. Wie gesagt, nur ein Beispiel von vielen hier, was wir hier mit einem Jailbreak machen können. Ja, habt ihr schon Dopamin 3 bei euren Geräten ausprobiert oder wolltet ihr erst abwarten, dass hier einer mal zeigt, ob es überhaupt funktioniert? Lasst gerne dazu euren Kommentar unten unter meinem Video da. Und vielleicht können wir hier in der Kommunikation zusammen noch alle neue Erkenntnisse gewinnen. Wo läuft es gut, wo läuft es schlecht und wo haben wir noch vielleicht ein paar Bugs und Verbesserungsbedarf. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, würde es mich natürlich freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben da lasst, den Kanal abonniert und die Glocke drücken nicht vergessen. Dann werdet ihr auch benachrichtigt, wenn ich neue Videos rund um die IT-Security für euch hochlade. In diesem Sinne würde es mich auch freuen, wenn ihr beim nächsten Video wieder mit dabei seid. Macht's gut. Ciao, euer Raik.